Erste Pizza, 04. Das schmeckt. I guess. Open sesame. Then, do you wanna go? Do the honors? Wow. I put it there up against the door. This. Türe auf. Bin rein. Da rein. Tada! You need Alan? Ja! Alan. Door. Click, click. You're down. Click, click. Smells ripe in here. Is it the one? Ja. A little harder than normal. Ja, Vielleicht irgendwie eine Rolle Zebra oder irgendwie. ja, das haben wir bestimmt. Ich will das. Ja. Da
Ja, ne? Und jetzt? Problem. So, Silber. Silber habe ich jetzt nicht, dass wir entweder die Dinger oder einfach Servietten. So viel, Dankeschön. Chica, what do you think? Jo. Ups. Ja, super. Rein mit dir. So. Zack. 2. Schraube 3. So. Jetzt noch anziehen ein bisschen. Tada! Und hier. Wait, so Yo, we go to the forest. slightly to me, Eric. Yeah. And a little bit there, maybe? We see, we just walk it. There's no shovel or what? It's parallel. Shabby poo. Und das kommt. Have to find the hinges. Ja, wir haben ja hin. Zuwassertank, einen Abwassertank, aber wenn wir über ein paar Tage stehen, müssen wir dann einmal am Tag entleeren. Und der Wassertank hier rein entleert und dann abgepumpt. Das ist ja auf die Festivals und so, hat man dann so einen IBC-Container und da müssen alle da reinpumpen. That is new process. Können Sie passen mit Chimney mit Chi? Chimney, do you have it? Yeah. Give that. Sunny. Are you ready? No. Almost. Einmal nach unten. Ja, danke, Schatzi. So. Dann so. So. Lars, can you pass me the 2 hooks? Ja, darling. It's under the fridge, please. Ja. Number 1.
Hi, Mike. You got it? Oh, you're so good at that. Where did they go? They go at the bottom. Das Schöne dabei, es gibt immer was zu basteln. Geht gar nicht, Kollege. Gar nicht gut. Weg mit dir. So. Aufgebaut. But these are loose. Now the thing is on the front. But that's alright, looks good. Gut. Ja. Noch eins oder zwei Kabel. Zack. Zum Schneiden. Ihr macht jetzt heute schon Feuer, obwohl ihr Genau. was verkauft? Ja. Ne, wir machen den Ofen immer, wenn wir so eine größere Veranstaltung haben, machen wir das immer einen Tag vorher schon mal an, weil die Steine haben 12 cm und das reicht ja nicht, wenn man den dann nur 2 Stunden vorher anmacht. Da kann man schon so 2, 3 Pizzen machen, aber wenn man da 10 kalte Pizzen auf die Steine ständig drin hat, irgendwann kühlen die ab und da willst du dann wirklich möglichst viel gespeicherte Hitze. Und das kriegen wir so hin, dass wir den am Tag vorher schon mal anmachen. So 200 Grad oder sowas, dann kühlt er ab über Nacht. Und das verteilt sich dann richtig schön und morgen haben wir dann ein perfekt heißes Ofen. Der Vorteil ist natürlich, wenn man den Holz unter dem Ofen lagert, ist er immer richtig schön trocken. Lauch. Feuer. Wie seid ihr auf die, oder wie bist du auf die Idee gekommen? Also es geht mit Lea, meine Partnerin. Ihr Vater, der hatte in Frankreich 20 Jahre lang Pizzeria und irgendwann hat er verkauft. Da hat sein älterer Sohn, Leas Bruder, dann damals in 90er Jahre das Ofen im LKW gepackt und hier in Deutschland die ersten Festivals so mobilmäßig gemacht. Und dann kam Corona und die wollten Corona-bedingt aufhören. LKW bräuchte TÜV oder kriegte kein TÜV mehr. Und da war ich an der Uni. Lea hat so einen normalen Bürojob gemacht, 9 to 5. Und wir hatten beide dann, ich wenig Bock auf Fernstudium und Computer 8 Stunden am Tag. Sie auch 9 to 5, Homeoffice, das hat uns keinen Spaß gemacht. Und dann haben wir gesagt, ja dann komm, lass uns eine eigene LKW bauen, Ofen gekauft. Quasi das meiste Corona-bedingt auch selber gebaut. Da habe ich Glück, also ihr Vater hat uns alles, was Ofen zu tun hat, geholfen. Mein Vater ist Bauingenieur, könnte hier die ganze Ingenieursachen unterschreiben und kalkulieren und so.
Mein Cousin ist auch Tischler, der hat dann hier die ganze Holzverkleidung gemacht. Aber ja, wegen Corona wollte keiner quasi einen Auftrag nehmen, weil die hatten alle Kurzarbeit. Ne? Und am Anfang war der Idee eigentlich so nebenbei zu machen. Aber dann war das so gut im ersten Jahr, wo wir uns wirklich überlegen müssten, was wollen wir da machen. Ne? Und das sind solche Festivals und so, die Plätze haben wir bekommen durch Corona, weil so viele ausgestiegen sind. Aber das sind nicht die Menschen, wo man sagen kann, hey, wir nehmen einfach ein Jahr Pause. Die warten dann nicht. Ne? Und dann müssen wir uns, also ich habe mich gefragt, was will ich nach der Studium machen? Und im Büro war nichts für mich. Und dann ist weiter mit dem Pizza gegangen. Und warum dann mit Holz? Also es ist halt ein Wahnsinnsaufwand. Ja? Ja, also mehr Gründen. Erstens war das also ihr Vater hat das immer mit Holz gemacht, der Leo, ihr Bruder, hat auch immer mit Holz gemacht. Das war Prinzipsache. Hauptsächlich hat das einen großen Einfluss aufs Geschmack. Da kriegt man den rauchigen, richtigen so Holzofen-Pizza-Geschmack. Ist ja bei uns auch so, dass wir, wenn wir auf Festivals sind, machen wir bis zu 250 Pizzen die Stunde. Und ein Gas- bzw. Elektroofen, aus meiner Erfahrung, kriegt man das kriegt man einfach nicht heiß genug, um wirklich so eine Pizza in 20, 30 Sekunden backen zu können. Und mit dem Holzofen, natürlich kommt es auf die Dicke der Steine und wie gut der isoliert ist. Aber den kriegen wir auf dem Festival auf 650 Grad. Und so erreichen wir dann auch die 250 Pizzen die Stunde. Ist ja dann auch mit Gas bzw. Strom ist man immer Strom bzw. Gas abhängig. Und Holz haben wir hier in Brandenburg genug. Und dementsprechend sind wir dann ein bisschen autark. Ne? Also auf dem Festival in Deutschland hat man mit Gas erstmal unzählige Prüfungen und alle Leitungen müssen jährlich geprüft werden. Bei Holz ist ja einmal mit der Feuerwehr jedes Mal. Die kommen, gucken sich an, aber grundsätzlich ist das wesentlich ein einfacher System. Strom ist dann teuer. Da zahlt man 500, 600 Euro für den Anschluss auf dem Festival. Und wir brauchen hier nur 200, 220 Volt für ein bisschen Licht und so. Das vereinfacht uns ein bisschen das Leben.
Machst du das ganz nach Gefühl? Ja, also da ist eine Rezept, wie sagt man das, Rezept, aber meistens geht an Gefühl an. Ja. Bisschen drücken, riechen. Machst du das schon länger? Ja, 4 Jahre. Seit sie angefangen haben. Mein Deutsch ist nicht perfekt. Ist gut. Ist gut. Dankeschön. Sieht gut aus, ne? Und den Teig bereitet ihr dann immer einen Tag vorher vor? Möglichst. Also jetzt zum Beispiel werden wir gleich einen Teig für morgen machen. Wir haben hier Behälter, die werden voll gemacht und dann ist bei Teig immer so eine Sache, weil wir nicht im Labor sind oder in der Gewerbeküche gerade, dass man die Temperatur nicht kontrollieren kann, die Luftfeuchtigkeit, das hat alles einen Einfluss. Da müssten wir dann auch für unsere Bedürfnisse ein bisschen hier basteln. Wir haben hier einen Kühlschrank, wo dann 2 Löcher hinten reingebaut worden sind. Und zusammen mit meinem Vater haben wir hier ein gekühlte, da ist ein kleiner Computerventilator hinten und der kühlt dann das Teig runter auf 18 Grad. Was so eigentlich sagt man, das ist die Temperatur, die man braucht, weil wir haben ja öfters bei jetzt so 26 Grad, dann geht er zu schnell hoch. Und wenn die Hefe dann den Zucker, die natürliche Zucker, also Zucker machen wir nicht dazu, sondern die Zucker in dem Weizenmehl weg hat, dann stirbt er langsam ab, ne? Und dann verliert man den Luft im Teig. Und wir schneiden unser Gemüse selber und so. Weil auf Festivals oder überhaupt ist Pizza nichts Neues. Allerdings in der Art, wo man kommt und eine Pizza bestellt und wenn es drauf ankommt mit extra Jalapenos oder Zwiebeln oder Oliven, das gibt es ja nicht so oft. Ne? Das ist ja meist erst entweder zu TK-Ware, wo die mit einem Sattelschlepper TK-Pizzen ankommen, schnell im Ofen und das für ein 10-fache verticken. Und das ist ja die
die Nische, die wir gefunden haben, wo Leute vielleicht 5 Minuten länger warten wollen, dafür aber ein wirklich gutes Produkt, wo du per Name aufgerufen wirst, wenn dein Pizza frisch aus dem Ofen kommt. Ne, das ist ja unser Konzept. Also trotz, dass wir hier nur Trinkwasser drin haben, weiß man nicht, wenn die jetzt irgendwie seit letzter Woche aufgerollt sind. Wir entleeren die natürlich immer nach jeder Gebrauch, aber da sind so kleine Wasserreste und da können sich dann Keime bilden und so. Und dann sicherheitshalber spülen wir natürlich immer zu Hause mit Desinfektionsmittel aus, aber jetzt nochmal, um das rauszukriegen. Clips, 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 clips.
Und schub. Schub. Mach mal Schub. There we go. Hier geht's. Ups. Und vielleicht noch. Ups. Aber sicher sein, dass der komplette Feuer nach hinten ist und kein Glutstücke oder sowas in die Nähe des Türs sich befinden. Und wenn wir dann, jetzt kriegt er sowieso keinen Sauerstoff mehr und geht von alleine aus. Und wenn wir fahren, dann haben wir einen Metalleimer, holen dann wirklich alles raus, nehmen dann nasse Lappe, machen das auf dem Metallschieber da und gehen einmal den kompletten Ofen durch. Also, weil solange da drin nichts ist, kann man hier drauf fühlen, das ist nicht mal Heizkörper warm. Also von daher ist da wirklich keine Gefahr, sondern wirklich nur, sollte da ein bisschen Glut oder sowas rausfallen, das wäre dann fatal. Und der hat morgen dann noch ein bisschen Temperatur. Ja, also jetzt haben wir den ganz wenig aufgeheizt auf so 100 Grad. Also der Temperaturfühler ist auch außerhalb der Kuppel. Also der Kuppel ist jetzt auch 12 cm dick. Und der Temperaturfühler haben wir auf dem außerhalb gemacht, weil uns ist nicht interessant, was der Innentemperatur ist, sondern wie viel gespeicherte Hitze wir haben. Und wenn der komplette Stein durchgeheizt ist, kann man da wirklich stundenlang mit Pizza backen, ohne dass der kalt wird. Und morgen, wenn wir kommen, da hat er bestimmt noch 60, 70 Grad Außentemperatur und dann machen wir den einmal richtig heiß auf 400, 450. Und also das ist ja eigentlich ideal, dann desto mehr man backen möchte auf einmal, wenn der komplett voll ist, dann muss man da ein bisschen mehr Gas geben oder Holz in unserem Fall. Genau. Ja, das war's dann für heute eigentlich. Bis morgen. So. You look tired. Did you have a long night? Huh? You're late a little bit. That's amazing.
die Restwärme, das war noch von gestern. So. Das war jetzt von gestern, ja. Aber das, wie gesagt, gestern haben wir nur so voraufgeheizt und ja, heute kann man dann richtig auf volle Hitze gehen. Das ist immer irgendwie so ofenschonend. Nicht, dass er dann von 10 Grad direkt auf 400 hochgemacht wird, weil die Steine sind da will man irgendwie die Feuchtigkeit erstmal rausdringen. So ungefähr vielleicht hoch. Und dann risen. So I would say we start making some balls. First? You Okay. make like 3 trays of balls just so they can rise nicely. $150? Yeah.
It is quite nice. Yeah. But that's because the temperature is perfect. Is it? Is it? Brisk 18. Oh. You're out of practice, buddy. Oh, come on. What's going on with you? Shut up, doing everything in the corner. And the way we'll know we're a fun company. With a fun boss. Yeah. It's too large, for sure. I'm sure Mike is picking up blue curls from the back. Where's the phone? Okay, so just sauce and mushrooms, right? That's it. Easy. Outside? Yeah, it's like 20 degrees, but in the sun. Yeah. No, it's good for us. Yeah. Who's coming today? Ronja and Bruno. Okay. And tomorrow, Elia? Yeah. Oh. Yeah, probably I'll stay as long as we need. And then when I see it's calming, I'll go back and do some accounting and So who's closing shop? Buchhaltung and emails. You and Luca. Okay, so he'll take the keys back and everything. Nice. Ja, Mom. Oh, nice breeze. Gesundheit. You know where the term bless you comes from? I know the story, yes, but I can't remember it at the moment. Not bad. Den immer ständig sauber machen, weil man will nicht, dass die kleinen Krüstchen abtrocknen, weil wenn die dann in die Teiglinge kommen, machen die dann Löcher im Pizzaboden, wenn du die ausrollst. Found a new song that I really like. Mhm. It's very old. It's new to my ears. Like 1988. Ja. What time is the one anything? 4. 4? Right, that makes sense. It opens only at 2. I don't know. Wait. Oh, really? Because we're almost... I'd like to think I cut them quite evenly and Both were, one was overflowing, the other one wasn't. So. yeah, maybe, I can't reach the The drilling machine. drilling machine, why?
Okay. Okay. Aber sowas. One of these, click, click, clack, clack, an extra one. I can empty this one and give it to you. That's not urgent, Well, now you made it. but it would make me so happy. Yo, then, oh my god, any day, anything for you. Yay! I'm way happier now already. Awesome. Super, Dankeschön. Bitteschön. Und noch etwas. You can bring more salt.
Ja, viele machen das auf die Seite, aber wir haben irgendwie über die Jahre erfahren, dass es für uns besser nach hinten passt. Nummer 1, weil die Hitze dann eine längere Weg hat. Weil wenn du guckst, da ist ja innen ist ja kein Loch, der Schornstein zieht ja hier ab. Und desto länger der Weg für die Hitze, desto mehr bleibt dann die Steine gespeichert. Und außerdem müssen wir immer den kompletten Ofen benutzen mit 10 Pizzen. Und wenn man dann die Hitze, wenn man einer ganz hinten stellen müsste, würde man dann öfters die Hände brennen. Also dann dementsprechend mit Feuer nach hinten passt es für unsere Bedürfnisse besser. Red, white. Let's add some green. Ein besonderes Rezept oder? Ich würde ja sagen, ja. Also ich weiß nicht, wie die andere Pizzeria das machen, aber ich glaube, dass das, wie sagt man, das Base ist immer dasselbe, aber also 3, 2 so Dinge sind ein bisschen anders. Ich würde sagen, ja. Ich habe viel Pizza gegessen, aber gar nichts ist so, ist super lecker. Wem ist das Rezept? Also Von Ja, meinem die Rezepte Opa. kommen alle von Leas Vater, Meine- Gérard Michaud, und der ist, genau, Talia ist eigentlich die Tochter von Leas Halbbruder. Genau, Ist das der Deckel? die Nichte. Ah, ich glaube, die Deckel habe ich alle mitgenommen. Nein. Wo ist es noch? Wo ist es? Does it look like little pizzas inside the arrow? Looks So great. great. Alright, let's go. So, Pizza ist there. Die Leute sind ungefähr hier. Dann machen wir das Schild hier. Und Bestellung auf dieser Seite. Jo. Vielleicht hier. fragen bestimmt viele, warum ihr nicht frische nehmt, sondern die eingelegten. Ja, das hat, also Nummer 1 ist das vom Geschmack her, und wir mischen die immer mit Olivenöl, Knoblauch und Petersilie zusammen, und uns schmeckt das erstmal. Nummer 2, wenn wir so in große Massen produzieren müssen, dann
oxidieren sich die frischen sehr, sehr schnell und bilden so eine matschige Masse, was dann nicht so schön ist auf die Pizza. Also bei frischen muss man die wirklich alle Stunden frisch schneiden und da wir ein bisschen schneller arbeiten müssen, kommen wir da einfach nicht hinterher, weil nur Pilze würde gehen, ohne dass die zusammen mit Petersilie und Knoblauch und so gemischt werden. Aber wenn die einmal gemischt sind, dann werden die so angegriffen von den Säure und ja, das passt einfach besser in unser Rezept hinein. Das wurde auch damals vor 20 Jahren von der Vater gemacht und das machen wir dann so weiter. Hier haben wir Electric Tape. Also jetzt mal selber kosten. Tut's. So wie es sein soll. So wie es sein soll. Ja, also die hat es in ihrem Blut. Die macht das seit 5 Jahren mit uns, aber ihr Vater hat die ersten LKW gebaut und hat jetzt in Goa 3 Pizzerien, Baba Oram heißt das. Und also die kennt sich hier bestens aus. Durch den ganzen Handwerk, dadurch, dass wir alles frisch machen auf Bestellung, müssen wir wirklich die Kosten in Frage stellen, wo wir uns das leisten können, den extra Mühe zu geben, weil am Ende müssten wir, wenn wir wirklich den bestmöglichen Produkt geben wollten, wesentlich mehr für nehmen und das haben wir gemerkt, kommt einfach nicht an manchmal. Also auf dem Festival zum Beispiel, da ist man im Streetfood-Bereich und nicht im Gastro-Restaurant-Bereich, wo man vielleicht doch die 15, 16 Euro für eine Pizza zahlen würde. Da sind die Leute aber nicht bereit, mehr als 12, 13 Euro für überhaupt was auszugeben. Ob das jetzt ein Pommes mit Bratwurst für 12 Euro ist, das zahlen die und Pizza auch. Aber für
eine Pizza mit bestmöglichen Zutaten müssten wir dann 15, 16 Euro nehmen, das würden die auch nicht zahlen. Also da entscheidet irgendwie auch der Kunde halt. Ne? Das mit der Käse ist ja so, viele werden sich fragen, warum wir keinen frischen Mozzarella nehmen. Und da komme ich wieder auf das Thema zurück, dass wir da einfach einen Preis nehmen müssten, die nicht in unserer Situation ankommen würde, dass Leute so etwas Schnelles auf der Hand haben möchten. Und dadurch, dass Mozzarella, wenn das ein billiger Mozzarella ist, kaum Geschmack hat, haben wir uns für die Variante mit Gouda und Emmentaler entschieden. Das gibt eine schöne Kruste, das hat eine schöne Farbe und zusätzlich einen guten Geschmack. Und das ist ja dann unser Mittelweg geworden, trotzdem an gut schmeckende Pizza ranzukommen. Moin! Okay. So, ein ganz kompletter Arm schon sauber. Mhm. Ja. Ne, bei Thunfisch, auch wenn die Dosen nicht zwingend gekühlt werden müssen, kühlen wir die trotzdem immer vor, weil dann, wenn die einmal hier drin sind, haben die schon eine gewisse Kühlung, weil normalerweise dauert es ansonsten, bis gekühlt geworden ist, ne? Und da ist man dann ein bisschen auf die Hygieneseite voran. Ready? As if you're gonna reach. Oh, oh, oh! Oh, he's so tall, this boy. So.
Ja, also wir wohnen, also ich bin in Indien geboren und aufgewachsen. Der Kollege Lukas wohnt auch in Indien, die wohnt auch in Indien, ist auch dort geboren. Ja, unsere Eltern sind da hingezogen in die 60ern und wir sind da aufgewachsen. Hi, gleich in so 10 Minuten. Ja? Daher kommt auch der Name Pizza Wala, weil Wala ist in Indien ist ein Straßenverkäufer. Eigentlich kennt man das von Chai Wala. Das sind so Menschen, die kleinen so Schubkarren haben, die dann Tee verkaufen auf die Straßen. Das war dann für uns so ein kleines Wortspiel mit unserer Heimat, so Pizza Wala anstatt Chai Wala. Das macht man, um den groben Staub da hinten zu kriegen oder raus. Da muss man echt feingefühlig machen, weil die Steine haben jetzt, auch wenn außen 250 ist, haben die innen schon um die 400 Grad. Und dann werden die zerbrechlich. Also wenn man da zu hart draufhaut oder zum Beispiel ein Stück Holz zu hart knallen lässt, dann hat man auch ein Risiko, dass die Steine dann Risse bilden. Nur wirklich den kompletten Staub einzufangen, dass da was auf der Pizza landet. So. Sorry. Schau mal. Ina Chupa. So. Salami-Pizza für, wie heißt du, Schatz? So mit PH? Ja, und IE. I und dann noch E, dann stimmt's. Die erste Pizza heute. Na, dann gehen die weg. Das macht 12. Und dann habe ich so Peter, brüll einfach, wenn es soweit ist. It's impressive, right? 2 und diesen da. Dankeschön. Tada! Und ich rufe, sobald es soweit ist. Ja, alles gut. Bam, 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 bam. Oh, then technically I can put my shirt. No pressure, Talia. Okay. Not feeling it. Watford 1 vor 4, 1 vor 16 Uhr. 16:33 Uhr. Es ist 13 Uhr, 59. Yeah, but no. Usually You want to see well, what I that is. wanted to write good here, but then I pizza time. Yeah. Should I put my sandwich on? So. Oh my god, stop it. Was machen da die Pferde? Die laufen jetzt Oder benimm dich jetzt mal, Spaß beiseite jetzt. Maybe not so much. It's not really the kind of event. Oh wow, schau mal das einer an. So. Sophie! Ich schneide das noch schnell. So, im Angebot hier ein bisschen Oregano. Ja. Magst du? Und Chili hätte ich auch noch. Ach, ein bisschen gern. So ein
Ein Sprutz? Ja. Super. Perfekt, danke There we go. schön. Geht das noch ein bisschen heiß? Ja, das Ich geht. gebe dir doch noch eine Serviette. Schon? Dankeschön. Super, geht? Ja. Okay. Danke. Tschüssi. Tschüss. Vorbildlich. Nein, das ist ein Teil, man muss immer daran erinnern, dass auf so einer Veranstaltung jeder in einer Hand ein Bier hat und alles, was man anbietet, muss dann auch in der anderen Hand getragen werden können. Und dementsprechend machen wir dünn knusprig, dass es schön auf die Hand geht. Das ist hier unsere öffentliche Veranstaltungsvariante, wo wir so ein bisschen auf schnell und Masse gehen müssen, um hinterher zu kommen. Aber eigentlich machen wir dann auch hier Firmenfeier, Hochzeiten, Geburtstage und da können wir wirklich die Pizzen machen mit unserer volle Fantasie und Liebe, was drin steckt. Weil die Kunden, wir entscheiden dann mit die Kunden zusammen, was für Pizzen angeboten werden. Da kommen dann zum Beispiel ein Parmaschinken und Parmesan und Rucola und Pflaumentomaten oder hier mit Ziegenkäse und Birnen, so karamellisierte Zwiebeln. Und das ist dann für uns immer schön, weil wir zum Beispiel Thema Pilzen, da dann nur die Pilzen vorbereiten, die für die Veranstaltung gebraucht werden und die 20 oder 30 Pizzen aus 150, die dann pilzen werden. Und das geht ja dann, weil die Pilzen so 2 Stunden halten. Da kann man die schon anmischen, aber ansonsten verlieren die zu viel Wasser und werden so eine Masse. Und dadurch, dass wir da wirklich kalkulieren können, genau wie viele Pizzen von jeder Art kommen sollen, erlaubt es uns da auch ein bisschen erstmal teure Zutaten oder hochwertige Zutaten zu nehmen. Nehmen wir auch natürlich die San Marzano Tomaten, die aber doppelt so teuer sind wie hier die von Metro. Natürlich haben die einen tollen Geschmack, das kann man auch nicht so ersetzen, aber für uns ist immer bei solchen Offenleihveranstaltungen den Mittelpunkt zu finden, was der Kunde noch bereit ist zu zahlen, was uns aber auch ein gewisser Stolz immer noch hinterlässt, so eine Pizza auszugeben. Das ist immer noch frisch vorbereitet, geht im Holzofen und wird auf dem Namen aufgerufen, der es bestellt hat. Allerdings muss, wie gesagt, da so eine Art Mittel gefunden werden, wo der Kunde noch bereit ist, das zu zahlen, was es halt wert ist. Ja. Salami. Margherita. 7,50. Margarita ist 10. Okay, jetzt musst du deine schicke Schürze in die Kamera. Tada! We're ready to make lovely pizzas. Und it's pizza time! Willi! Bruno? Also ihr seid ja 4. Ich würde eine Pilz, Salami, eine Tuna und eine Veggie nehmen. Nehmen Sie 3. Haben wir Glück, dass gerade so leer ist. Ja. Mega. Das macht 10. Nö, also war ganz gut. Salami? Ich weiß nicht, weil da passieren Sachen irgendwie, da einer ist krank. Oder bei ihm. Ja, irgendwie, das sind ja Wahnsinn, aber alles hat sich im Ganzen gehalten. Yeah, look at this. Ja, und dann Salami. daraus unsere Geschichte mit dem I miss the other ones already. Oh yeah. Oh, they're smaller. Oh, that's a bummer. Komm. Schlaue Idee mit dem Wasser. Oh wow, the first mushroom. It wasn't before. No, now the balls are slightly more risen, no? And you see the pizza also getting less bubbles.
Ja, also die haben jetzt alle bestimmt 7 Minuten. Dann brülle ich einfach. Ja, here you go, darling. And then after the mushroom, it's beautiful, beautiful tuna. And then the salami. And then there's tuna and then there's salam. Ja, ich mach schnell noch das. Can you take this? Awesome! Der kommt hier hin. Und da rein. Äh, 8 Minuten. Ja, ja, sicher. Salami geschnitten. Und wie heißen Sie? Zack, zack, zack. Nummer 9. I put this here. Johanna. Hoppala. There we go. Eine Margarita Pizza. Tuna was also then with onions, right? Okay. Johanna, magst du ein bisschen Oregano? Oh, das reicht so. Guten Appetit. Tschüssi. Manuela. Where they all go now, Manuela? So. Mir schneller nicht gedacht. So, da ist Oregano. Magst du? Sehr gesund. So. Lars, you have any on your lip? Hast du so? Ich will noch ein bisschen warten, sonst ziemlich kalt. Ja. Und dann werden wir das aufnehmen. Und dann den Teller habe ich immer noch mit. So, kleine Dillen. So. Luca, I need a list. Ja, was darf sein? Eine Pizza bitte. Weißt du schon, welche du möchtest? Na, heute ganz eine normale. Okay, eine Margarita. Ja, bitte. Wir hätten auch mit Pilz und Salami. Nein, Okay, okay. nein, da wird man will. Margarita. We fell through. In the middle. Guten Appetit. Fast. Kann man durch. Do you guys, can I have it? It's out of reach right now. Okay, I'll do my level best with this. Hier, Kind. Lars? Jo. So, eine Pilzpizza. Ich brülle dann, wenn es soweit ist. Ja? Chiliöl hätte ich auch noch drüber. Geht das so? Ja, super. Und dann da Anette. Also eine mit beiden. Ja. Ja. Dankeschön. Ich kann jetzt sonst noch. Ja, ich hab sie gefunden. Viermal durchschneiden bitte. 4 Mal, also 8 Stück, 4 Stück, bist du sicher? 6? Ja. Okay. Ich mach 4. Ja, so ist gut. Dann sind es ja Megastücke. Ja, freilich, das Ja. passt schon. So, Oregano. Danke. Das So, ist so scharf drauf. okay. Danke. Werner, guten Appetit. Danke. So. Oh, du hast weg da. Abgebrochen. Transaction cancelled. Jetzt nochmal. 24. Okay, dann Market. Kennst du zufällig einen Monitor? Da ist noch die Trinkfrage, ja oder nein? Jetzt habe ich Salami-Pizza. Okay. Oregano. Ja. Yes. Hier ist Salami-Pizza. Die Pilzpizza. Pilzpizza kommt. Oh, schau. Tada. Ska jag gå till...
Yeah, smells good. Oregano? So, dann das ist der Mushroom Pizza. Bon Appetit! Danke. Die 50 gehören mit. Ja, ja, ja. Check to, Ja, also. Yeah, but I think you're making them too big. Ja, du kannst ja versuchen, ein bisschen weniger zu ziehen. Also, ja, ist er. Musst du hier aufmachen. Die zwei Dinger. Und einmal. Oregano. Gesund. Ja, and then again, we're gonna flip it so it dries. Saba. Safe. So. Super. Saba. there are 3 in, right? Salami, Tuna, Cash, 26. Ich zeige das noch Saba. Ich kann das für dich. Magst du noch ein bisschen Oregano? Ein bisschen. So. Maybe one of us goes in front of Luca. Bon Appetit. Ja. So. Einfach gar nicht nirgendwo ziehen, wenn der rauskommt. Oh, danke fürs. Ja, sicher. Noch eine Hammer. There we go. I cut it up. Eine Margarita. Kannst du mir bitte einen davon machen? Ja, sicher. Und dann habe ich nicht. Genau. Pizza in der Box. Guten Appetit. Margarita, haben wir gerade schon aufgenommen? Sonst noch was? Nee. Okay, dann brauche ich noch einen Namen. Ja, genau. Alex. So, die beste Pizza, no sugar. Oh. Can I give you 4 boxes and one on top? Hey. So. Pizza number 1. Pizza number 1. Bigger boxes. Nee, das. Okay. Ups. Und dann ist komplett. Und dann. Auch ohne Oregano? Ein T-Shirt. Alex! Nee. Pizza Time! Ja. Moin! Kannst du meinen in so eine Box rein? Ja, das mache ich. So. Shishai. Magst du ein bisschen Oregano? Nein. So, dann ist es soweit. Okay, danke. Tschüss. Guten Appetit, tschüssi. Für dich haben wir nur Karotten. Und so Zuckerdinger. Yeah, I think especially the sugar thing is not healthy for the horse. So, die beste Pizza, no sugar. Eine Karotte. Tada! Ups. So ein Tröpfchen. So einmal eine Runde. Und dann ist es soweit. Guten Appetit. Vielen Dank. Ja, ja, ja. Margarita. Stefan, ich brülle ungefähr in 7 Minuten. Noch mein Zettel rechnen. Do you want this or you guys already done this? No, I want it. Okay, put it on the time. Here you go, pizza number 1. Do you want some oregano? No? Oh, there's You wanna go to cheese? salami pizza. Oh, yeah. Yeah, vegan. Can you change?
Ja, das gibt es ja gar nicht. bezahlt. Dann ist es und was kommt da noch dazu? Eine Margarita. Auch mit so wie Schabe. Schabe? There are 3 in, right? Und ist ein Holzofen. Ja, perfekt. Also willst du doch. Ja, ja. Sie wollen bestellen? Ja. Eine Pizza Salat. Arno, Wie heißt das Festival? das Festival, oh, offene Veranstaltung. Einmal Salami. Chiliöl hätte ich auch noch im Angebot. Bisschen. Probieren wir eine Spirale, wenn da Öl jetzt kommt. So. Tada! Guten Appetit! Ja, das ist der extra one, ne? Möchte jemand eine Margarita ohne Wartezeit? Die wurde gerade jetzt gemacht. Hallo! Zack, das Cash. Wow, das stimmt ja perfekt. Also waren wir sehr präpariert. Und aber vielen Dank. Ich mache schnell noch ein bisschen Gehen in die Küche. Das kommt hier zu mir. So. Ja, mal hier. Und ich wusste, sobald es soweit ist. Just a wee bit. There we go. Are you gonna manage that? Ja, ja, Geht ja. das? Ja. All right. Okay, thank Bon you. Appetit. Ciao, guys. Und dann Margarita. Er hat schon bestellt. Der Olivenkernpulver, der brennt nicht so schnell wie Mehl, aber der verhindert, dass die Pizzen dann auf das Holz kleben. Jetzt ist es zu spät. Bruno, I'm gonna do the. You can put that one already. You did the salami for Louis, no? Ja. There we go. There's another biscuit. How is that fit out? All these other ones you can then throw. Yeah. No. Only if you. Immer von hinten. I'm trying. Immer von hinten. Ja, wenn du die Pizza drehst, dann immer von hinten. Also den, ich zeig's dir gleich. Yeah, that one is getting intense. Schwarzling. Das ist der kleine schwarze Ding. Und immer so von hinten rein, wo es am knusprigsten ist, drehen und dann wieder hinstellen. Ah.
Dun, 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 dun. That's All right. Here we have. What's it doing? You want to eat out 3 of them or? Oh. I'm gonna put oregano in it. Yes. yeah. Oh. You want me to put it somewhere What are we special? doing? Yeah, leave it on the counter. On which counter? What are This we one. doing? Yeah. Salami then, I guess. No, there's another one. That's still a, that's still And then this. I guess you're not. As they're like, I guess that's Und was motiviert dich? Nachts kann man nicht pennen, weil man einfach so aufgeregt ist auf dem kommenden Tag, was man alles da machen kann und schaffen kann. Und man sieht auch die Leute, die wir Pizza zubereiten, die freuen sich alle. Irgendwie das ist ja auch eine Art von Freude zu teilen im heutigen schwierige Zeiten, ne? Dass wir einfach ein gutes Produkt rausgeben können, wo wir stolz drauf sein können. Also das wäre für mich am allerwichtigsten, dass ich Spaß daran habe, wenn ich morgens aufstehe. Ich habe Bock. Und in dem Moment, wo das nicht so ist, müsste man sich vielleicht auch die Frage stellen, ob man alles richtig macht. Ja? Und für uns bleibt das so erstmal. Und natürlich ist nichts im Stein gemeißelt. Man weiß nie, was die Zukunft bringt, aber erstmal sind wir hiermit sehr zufrieden. Die eine kommt noch. So. Na dann, lass schmecken, ne? Schönen Abend noch.